Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Und sich verwandelnd ist mein Körper nicht mehr Körper, als dränge ich vor zum Mittelpunkt des Universums. Dein Blick und mein Blick, wortlos hin und her geworfen, wie ein Echo wiederholend, tiefer, tiefer, bis weit jenseits allen Seinses, Fleisch, Blut und Knochen. Doch wache ich immer auf und immer wäre ich lieber tot, um endlos mich mit meinem Mund in deinen Haaren zu verfangen. Ramon, warum willst du sterben?